An diesem Wochenende findet zum 19. Male das schwul-lesbische Stadtfest rund um den Neulendorfplatz statt. Das Fest wurde vor rund 19 Jahren von den schwul-lesbischen Wirten am Standort aus der Taufe gehoben, um ein Zeichen für Toleranz und gegen Homophobie zu setzen. Auf dem Fest gibt es mehrere Infostände, die sich dem Thema widmen. Gleichzeitig geht es aber auch um gesundheitliche Aufklärung zum Thema HIV. Neben den vielen Ständen soll aber auch der Spaß nicht zu kurz kommen. So gibt es zahlreiche Bühnen auf dem Fest, die mannigfaltig bespielt werden. Natürlich darf auch getanzt werden. Hier sehen wir einen Stand einer Galerie, die im Kiez rund um den Neulendorfplatz ansässig ist. Ab und zu gab es mal den einen oder anderen Regenschauer, das tat der Stimmung aber keinen Abbruch. Das schwul-lesbische Stadtfest kann noch bis Sonntag 22 Uhr besucht werden.